Also, komm ich auf. Das war bei der anderen. Seid ihr unterwegs,
steht also unmittelbar vor 4 Wochen noch bis zum Gesamtstart im Hockenheim, ganz direkt anklingen lassen. Hockenheim ist ja immer am Start und es ist sehr schwer. Sag du bist mal, wo bist du denn da? So, Zuschauen ist ein bisschen langweilig, habe ich mir gedacht. Ich will Motorsport wirklich auch da erleben. Deswegen geht es hier los und erst Joe heißt, er kann kaum noch abwarten. Wir drehen mal eine Runde, Joe geht mal ordentlich Gas. Ich weiß nicht, ob man mich jetzt noch hört. Die haben mir so eine ganze Drehtour, wie schnell sind Sie gefahren? 150. 150? Wie lange haben wir jetzt gebraucht für diese eine Runde? Ich habe nicht mehr bekommen. Circa 20 Sekunden. 20 Sekunden. Und wie viele Punkte werden das jetzt im letzten Punkt? Auf jeden Fall Sekunden. Das Minimum ist der Anschluss. Okay, alles klar. Also der Dach wäre weg und wir gehen auf Jagd an Dach. Nicht Klaus, sondern ich überlege das mal hier hoch und gelangt am nächsten Joker, wie im Fahrerlagerchef hier den Haus. Da sind wir auch ein Autosünder. Vielleicht kennt ihr auch selber, da kannst du mal ein bisschen was dabei haben. Das ist nicht kostenlos. Wieso natürlich nicht? Dauert es auch mit der Beschütze. Letztes Jahr war der Lauf entscheidet sehr viel. Aber es gibt ja viel Spieler, die werden lang ausgehen. Aufgenommen und entsprechend Ja, jetzt haben wir die Autos schon gesehen, da ist die silberne Kutsche der Cheerleader, das soll uns darauf hin, dass es die quasi traditionelle Sprachwellenpräsentation gibt, die gibt es auch bei jedem Rennen immer vorne weg, wenn das so schön ist wie heute hier in Düsseldorf, dann fahren die Jungs im Cabrio an den Zuschauern auf den Tribünen vorbei, zum Beispiel dann am 7. Mai in Hockenheim. Das freut die Fahrerinnen und Fahrer dann auch mal ganz besonders, weil da kriegen sie hautnah Kontakt zur Stimmung und zu den vielen, vielen Motorsportfans in der DTM auf den Tribünen. Heute genauso wie in Düsseldorf, ich sehe, jetzt stehen die in Achterland oder Zehnerreihen. Ich hoffe, jeder kommt in die Rate. Jetzt ist natürlich auch Fotografer die Möglichkeit, Fotos zu machen von den Fahrern, von den Autos. Also setzen Sie durch oder sagen Sie am Vordermann Autogramme bitte durchreichen und mittendrin dafür. Absolut, 100% Stau. Du weißt, was ich an meinem Job liebe, das ist genau das hier, mich mit den jungen Damen unterhalten. Ich werde wieder den EGGD-Programm heute hier auf der Strecke. Ja, klar. Was muss man eigentlich können, um hier richtig abzugehen und hier als Cheerleader bei der DTM-Sensation dabei zu sein? Ja, also man muss tanzen können, Spaß am Hobby haben. So einsteigen muss, da hätte er ein bisschen Angst. Aber er ärgert sich auf Tobi. Nächstes Jahr vielleicht. Wir warten einfach mal ab, was so passiert. Schön, dass du da bist und begleitet natürlich auch hier von den wunderbaren Damen, den Cheerleadern des Sportstadt Düsseldorf. Und gleich gibt es noch ganz mehr Informationen, eine ganze Menge mehr zu den Vereinen, die sich auch schon hier aufgereiht haben. Dazu gleich mehr. Zurück zu dir, Peter. Danke, Matthias. Ja, Tosi und ich, wir haben weiter das gleiche Problem. Wir sind ein ganz klein wenig zu voluminös für ein Cockpit, aber die kann dann arbeiten. Das ist ein großer Vorteil. In jedem Fall sieht das alles sehr, sehr eindrucksvoll und sehr farbenfroh aus. Ja, das ist natürlich das, was euch ist. Die Sportstadt Düsseldorf hier bestens präsentieren kann, präsentieren darf und natürlich auch präsentieren soll. Fortuna haben wir schon drüber geredet.
Wir haben auch schon über die Metros nachgeredet, aber da gibt es noch so viele, die man dann leicht vergisst und die man nicht vergessen sollte. Die HSG zum Beispiel, die im Moment souverän die Tabelle der zweiten Handball-Bundesliga anführt, oder Borussia Düsseldorf im Tischtennis, ja. Die stehen auch schon wieder im Finale der Champions League. Ich glaube, die haben mittlerweile auch aufgehört, ihre nationalen und internationalen Titel zu wählen. Kann ich gut verstehen. Da sind so die Jungen haben zum Beispiel schon davor, wo wieder sowas kommt. Also man erinnert sich und man weiß ganz genau Bescheid, wenn das Stichwort Borussia Düsseldorf fällt, dann geht es um Tischtennis. Bei uns geht es heute aber natürlich vornehmlich um die DCM, die in dieser Saison ja nicht an 11 Stundenrennen dann umfassen wird. Das ist später mehr. Nathan geht vor. Nathan, wo bist du wieder? Dafür sind wir als Fan-Fahrer. Ja, wir fahren hier nochmal schnell, gehen wir nochmal ganz kurz zurück zu den Basketballern. Und die anderen Vorteile. I expect a lot of rubbish. Freuen sich alle drauf